endlich bei euch zu Hause und bin überglücklich, sagen zu können, dass ihr meine Familie seid. Ihr seid ein wunderbares Paar und ein Vorbild für mich und Leon. Eure zwei Kinder wünschen euch von ganzem Herzen nur das Allerbeste auf euren gemeinsamen Weg als Mann und Frau. Danke für alles, Mama und Papa. Ihr seid die besten Eltern, die man sich wünschen kann. Bianca und ich lieben euch. Das müssen wir fahren. Mama, lieber Stiefi, Liebe bedeutet nicht einander ansehen, sondern gemeinsam in dieselbe Richtung blicken. Vor 8 Jahren habt ihr euch kennengelernt und sofort ineinander verliebt. Es dauerte nicht lange und ich lernte Klaus, meinen Stiefi, kennen. Er war mir von Anfang an sehr sympathisch. Jedoch wusste ich nicht, wie ich mit der Situation umgehen sollte, dass meine Mama nun einen neuen Partner an ihrer Seite hat. Ich ließ es einfach mal so auf mich zukommen und beobachtete die beiden miteinander. Und schon bald sah ich, dass jedes Mal, wenn meine Mama von Klaus erzählte, ein Lächeln im Gesicht hatte und überglücklich mit ihm sei. Somit war es auch für mich okay.
Immerhin ist für mich als Tochter doch das Wichtigste, meine Mama glücklich zu sehen. Nach kurzer Zeit überbrachten sie mir die wunderschöne Nachricht, dass sie ein Kind bekommen. Ehrlich gesagt gab es mir einen Stich mitten ins Herz. Der Gedanke, sie seien dann eine Familie und ich das dritte Rad am Wagen, tat mir weh. Doch als mein Bruder Leon auf die Welt kam, war ich so glücklich und stolz, eine Schwester zu sein, und schnell erkannte ich, dass ich kein drittes Rad am Wagen sei, sondern dass unsere Familie einfach gewachsen ist. Ich liebe meinen Bruder sehr. Auch wenn Klaus und ich nicht immer einer Meinung waren, hat er mich wie seine eigene Tochter akzeptiert und dafür danke ich ihm. Ich fühle mich bei euch zu Hause und bin überglücklich, sagen zu können, dass ihr meine Familie seid. Ihr seid ein wunderbares Paar und ein Vorbild für mich und Leon. Eure zwei Kinder wünschen euch von ganzem Herzen nur das Allerbeste auf euren gemeinsamen Weg als Mann und Frau. Danke für alles, Mama und Papa. Ihr seid die besten Eltern, die man sich wünschen kann. Bianca und ich lieben euch. Hat wer Taschentiegel? So viel Herz und Liebe, wie heute spürbar ist, das ist keine Selbstverständlichkeit und ist auch ein Grund, wofür wir Gott und einander dankbar sein dürfen. Angela, im Angesicht Gottes nehme ich dich an als meine Frau. Ich schwöre die ewige Treue in guten wie in bösen Tagen, Gesundheit und Krankheit. Ich werde dich lieben, achten und ehren, alle Tage meines Lebens. Nimm diesen Ring als Zeichen unserer Treue und einzigartigen Liebe.